Wir fangen jetzt einfach an mit einem eines märchentypischen Satzes. Servus und Grüß Gott beinand. Gestatten, Stief, das ist mein Name. Mitten im Satz, da bricht es ab. Ich glaub, du brauchst en Papp. Besuch hast gekriegt, ist das nicht schön? Die alte Stiefin, weißt schon, Doppel-D. Na, morgen ist spät. Herrschaft, das ist jetzt echt saublöd. Da ist spät. Herrgott, na, wie die Zeit vergeht. Hast du den Müll schon ausgetragen? Wie kannst du mal die Fliegen da schlagen? So viel Arbeit und sie steht rum. Sie hat viel zu tun, jetzt tu dich um. Ich glaub, mein Bus geht. Ja, frei. Nein, das geht nicht. Das dauert noch so weit. Nein, ich muss jetzt echt nach Haus. Der Ball ist nachher aus. Ich bin schon ganz elektrisiert. Wenn jetzt nicht irgendwas passiert. Ich wollt doch das noch fertig tun. Wer aufhören wollt, war's du allein.